Schnarchen nervt, oder? Hier sind 3 schnelle Tipps gegen Schnarchen. Erstens, Seitenlage statt Rücken. Das hilft oft sofort. Zweitens, Nase frei halten. Trockene Luft oder Erkältung machen's schlimmer. Drittens, verzichte auf Alkohol, weil er die Muskulatur zusätzlich entspannt und Schnarchen fördert. Und wichtig, wenn Atemaussetzer dazukommen oder starke Tagesmüdigkeit, bitte ärztlich abklären.